Suche nach dir selbst, geht es eigentlich um Freiheiten. Es geht darum, dass man losläuft, alles hinschmeißen will und sagt dir ist alles scheiße, ich fange jetzt irgendwo neu an. Es stellt sich dann aber während des Schaums auch raus, dass das gar nicht arg viel hilft, weil man vor dem Problem nicht weglaufen kann, weil man sie eigentlich immer mit sich rumschleift. Und es ist eigentlich viel sinnvoller, sich dem Problem zu stellen und dann da zu bleiben. Ja, eigentlich ein schöner Song, ein schwieriger Song, den wir auch noch nie live gespielt haben. Ich erinnere mich auch bei den Aufnahmen, ich glaube, Matsi ist damals verzweifelt an mir. Der ist tatsächlich auch an mir verzweifelt. Also ich muss mir bei dem Song tatsächlich eine Seite wegschrauben, dass ich den einigermaßen sauber spielen konnte. Genau, aber trotzdem, ich finde den gut. Immer noch.